Herzlich willkommen zurück da bei Retro Cash Sinnlose Let's Plays. Letztes Mal hätten wir Geheimbasis gemacht und jetzt dürften wir uns da noch einer richtigen Challenge widmen, glaube Wie ungerecht, das ist kein Scherz. Diese Wolke bereitet mir nichts als Schmerz. Du denkst, du bist der Sieger und frei, doch es ist noch längst nicht vorbei. Wenn Seattle nicht trocken bleibt, zerstöre ich es, so dass nichts übrig bleibt. Roboter und Geschütze, nun ist es an der Zeit. Ich hoffe, ihr seid für den Kampf bereit. Am Ende ist es meine Armee, sie siegt, wenn die Stadt dann in Trümmern liegt. Wahaha. Oh nein, das ist überhaupt nicht gut. Wölkchen, Wölkchen, alle meine Cousins und Cousinen leben in dieser Stadt Quark. Vergiss nicht, was ich dir beigebracht habe, Wölkchen. Regen ist gut, Zerstörung ist schlecht. Du musst diese Wahnsinnigen aufhalten. Du bist unsere einzige Hoffnung. Die Froschbande glaubt an dich, Quark. Einige Wolken müssen wohl schneller erwachsen werden als andere. Ich werde dir helfen, auf meine Größe zu wachsen, um die Stadt zu schützen. Wölkchen, Wölkchen, Dr. Nasshass hetzt Roboter auf die Stadt. Wenn die Gesundheit der Stadt auf Null fällt, ist alles aus. Lass sie nicht zu nahe kommen. Die sehen wie ganz normale Roboter aus. Mit ein bisschen Wasser kriegen sie bestimmt einen Kurzschluss. Mach dich bereit, Quark. Okay. Ah, da kann ich Regen. Dann kann ich da quasi, glaub, so Abwehrwändli erstellen. Die sollte ich natürlich überall noch machen da. Wölkchen, Wölkchen, die nächste Welle sieht stärker aus. Ich glaube, die sind wasserdicht. Du brauchst wohl irgendwas, was noch elektrisierender ist. Vergiss nicht, die Umgebung und deine Fähigkeiten einzusetzen, um sie auszuschalten. Oder aufzuhalten. Keine Ahnung. Egal. Da ist der Blitz, gell? Okay, 3, 2, 1. Wölkchen, Wölkchen, die nächste Welle ist riesig. Die Affenbande und ich haben ein Geschütz für dich gebaut. Es greift alles in seiner Nähe automatisch an und du kannst es mit deiner Windrose bewegen. Wie ein Haufen Affen ein Geschütz bauen konnte. Für sowas haben wir jetzt keine Zeit, Wölkchen. Wir versuchen noch mehr zu bauen. Quark! Na da, kann ich das bewegen, hä? Hauen wir die mal da vorne an. Wölkchen, Wölkchen, Vorsicht, ein neuer Roboter ist auf dem Weg. Den muss man wohl ein paar Mal treffen, bis er zerstört ist. Hier hast du vorsichtshalber noch ein weiteres Geschütz. Okay. So, und dann, ich glaube, mit dem, gell? Da hauen wir da an. So, hoffen wir da nichts Nebis. Welle 5, willkommen, Wölkchen, Wölkchen, die Affenbande hat was Neues für dich gebaut. Darf ich vorstellen, die Tesla-Spule. Wenn sie aufgeladen ist, löse sie mit Donner aus, dann greift sie jeden in deiner Nähe an. Du kannst sie auch mit der Windhose bewegen, Quark. Okay. Da. Wölkchen, Wölkchen, wir haben noch eine Tesla-Spule gebaut. Quark! Hast du deinen Schnee auch schon eingesetzt? Mit ihm kannst du manche Gegner verlangsamen. Die Schwächeren kannst du vielleicht sogar kaputt machen. Quark! Okay. Nein, war nicht wieder. Die hätte ich gerne da raufgesetzt, in dem Fall. Ja, wir da hinten. So. Die hätte ich gerne da vorne gehabt, weiterhin. Und dann bräuchte ich wieder Wasser. So. Die tun wir da hinter der Hand. Ah, das sieht schlecht aus da, hä? Ich habe jetzt sehr viel verloren. Wölkchen, Wölkchen, jetzt ist es soweit. Der letzte Roboter von Dr. Nasshass ist unterwegs. Das ist ein verdammt harter Kerl. Wenn der die Stadt erreicht, ist alles aus. Ja, hast du vorsichtshalber noch ein weiteres Geschütz. Viel Glück, Quark. Ja, gib mir ein bisschen Zeit, dass ich da die ganze Hege wieder aufbaue. Ja, noch schön. So. Die haben wir da über. Die sind noch äußerst führen, nicht, nehme ich an. Okay, der letzte. Hoffen wir, dass wir das schaffen. Wölkchen, Wölkchen, du hast es geschafft. Jetzt ist die Stadt wieder in Sicherheit. Okay. Ja, lass nicht zu, dass die Stadt Schaden nimmt. Da hätte man es mal ein bisschen besser spielen, als ich da gemacht habe, aber okay, passt für mich so. Somit wär's das gsi von der Folge. Bis zum nächsten Mal, oder? Nein, okay. Oh nein! Oh nein, meine Roboter sind nicht mehr. Wie kann es nur sein? Unfassbar schwer. Durchkreuzt sind all meine Pläne, wegen einer Wolke, die mir nur macht Migräne. Ich gebe auf, ich weiß jetzt, was wir waren Deppen, vielleicht lerne ich nun stattdessen das Rappen. Ich hoffe, wir sehen uns nie wieder, denn am Ende bist du ja doch immer der Sieger. Junge Wolke, du hast es geschafft. Du hast die Stadt gerettet. Unser Froschclan ist gerettet. Jetzt können wir in der Kanalisation leben und unsere Ninja-Ausbildung fortführen. Quack! Ist das zu fassen, kleine Wolke? Du hast uns alle gerettet. Ich werde meinen Enkeln von deinen Abenteuern erzählen. Deine Reise scheint fast vorbei zu sein. Du hast unterwegs viele Freunde gefunden. Ich bin wirklich sehr stolz auf dich, junge Wolke. Bevor wir zum Ende kommen, solltest du aber noch mit den Stadtbewohnern reden. Geh schon, du hast dir eine Belohnung verdient. So, in dem Fall wär's das gsi von der Folge. Bis zum nächsten Mal. Und man hört sich.